Einen wunderschönen guten Morgen hier vom Plattensee. Wir sind am Balatonring, beziehungsweise aktuell sind wir noch hier am Plattensee, aber wir fahren jetzt gleich zum Balatonring. Wir waren ja gestern bei der Superbike und heute dürfen wir selber fahren. Wundert euch nicht, ich bin vor 10 Minuten erst aufgestanden, ist jetzt alles ein bisschen stressig, weil wir müssen natürlich jetzt noch Bike ausladen, wir müssen jetzt da noch hinfahren. Wir wussten noch gar nicht, wann wir überhaupt rein dürfen. Wir wissen auch noch gar nicht, wie die Gruppeneinteilung oder irgendwas ist. Das werden wir jetzt alles erst mitbekommen, aber so ungefähr wurde gestern angedeutet, dass es 2 Gruppen sein sollen. Genau, jetzt muss ich hier erstmal den Hänger hier einlotsen, damit wir den anhängen und dann geht's zur Rennstrecke. So Leute, wir sind drin, da seht ihr schon mal ein paar Trucks hier. Von Pata Yamaha und so, die stehen noch da, die Boxen sind aber soweit alle leer. Ja, ein bisschen Müll liegt hier noch rum, aber naja, auch ein paar Zigaretten. Ja, aber nicht so schlimm. Jetzt schauen wir mal, wo WSB ist. Hier sind noch die ganzen Trucks. Hier Ducati, Barni, hier vom Bullega, Top, Aruba-Team, Honda HC, Rokit BMW hat noch gar nicht angefangen, so wie es ausschaut, zum Abbauen. Nicht schlecht. So, ich gehe jetzt erstmal hier zur Stadtziel, schauen wir das mal an, weil das habe ich tatsächlich noch gar nicht gesehen, von dieser Perspektive zumindest. Oh, wie cool. Nice. Das sieht auf jeden Fall schon mal richtig stark aus hier, die ganze Boxenanlage, wunderschön. Gut, hier liegt überall noch ein bisschen viel Müll rum, aber jetzt schauen wir mal. Jetzt beziehen wir auf jeden Fall mal schnell die Box. Und ja, dann geht es wahrscheinlich auch schon rein in den ersten Turn. Wir haben jetzt ungefähr, jetzt ist hier 8 Uhr. Ich denke mal um 9 Uhr geht's los. Das heißt, wir haben noch so eine Stunde Zeit und dann geht's los. Hier steht überall noch so leerer Rennsprit. Die sind alle leer tatsächlich. Wäre natürlich irgendwie lustig, wenn die irgendwo noch was drin gelassen haben. Hier Mark VDS, Balaton. Boah, das ist sogar noch voll. Boah, können wir mitnehmen. Hier steht nur Aqua. Okay. Schauen wir mal hier vorne. Das noch vom Barni sehe ich hier. Das ist alles Barni Balaton. Die sind alle leer. Schau. Aber der da vorne ist voll. Was haben wir hier noch? Hier nochmal Barni. Auch hier nochmal. Oh, der ist auch noch voll hier vom Barni. Ja, aber die Teams laden hier noch ein. Ihr seht das. Wahrscheinlich werden die noch mitgenommen oder abgeholt. Hoffe ich mal zumindest. Weil wenn nicht, wenn die später noch dastehen, kann man was mitnehmen, oder? Schaut euch das mal an. Wie schön. Die Sonne kommt auch noch raus. Die Flaggen wehen hier im Wind. Oh, geile View, oder? Ja, die Box ist auf jeden Fall fertig eingeräumt. Ich kann es euch mal ganz kurz zeigen. Hier vom Tom, die PR12. Dann Francesca Ducati Panigale V4. Hier haben wir noch vom Tini die R1 und hier vom Norbert noch die BMW. Ich glaube, wir sind zu viel hier bei dem Event. Wir sind ja, wie gesagt, nur einen Tag hier. Genau, jetzt geht es gleich so eine halbe Stunde, sag ich mal, ungefähr in den ersten Turn rein. Ich bin echt gespannt, wie die Strecke ist. Ich werde euch dann auf jeden Fall berichten. Ich werde natürlich dann auch mit der Kamera noch rausfahren, damit ihr da auch noch mal was gesehen habt von der Onboard. Ich werde auch die Onboard hochladen. Sobald ich nicht wieder die gleichen Probleme habe wie im Brünn. Da ist ja die Kamera irgendwie immer nach unten geklappt, aber das sollte hier normalerweise kein Problem sein. Die B-Limit wurde uns gesagt, ist 105. Sollte ich normalerweise mit der Ducati schaffen. Ja, schauen wir mal. Ich freue mich auf jeden Fall. Und jetzt geht es dann rein in den ersten Turn am Balatonring hier in Ungarn. Wie geil. Also hier kommt der Erste. Das erste Mal über Start und Ziel. Ja, da hinten geht die Strecke weiter, ihr seht's. Geil. Wir saßen ja gestern hier auf der Tribüne einmal und hier waren wir auch mal, wo wir dann von oben rüber geschaut haben. Ja, geil. Ich bin echt gespannt. Ich will euch mal kurz Tini abnehmen. Sehr gute Strecke, macht Spaß, sehr Technik. Die 2 Schikanen sind sehr eng, sehr schräg. Wart kurz. Genau. Die beiden links. Die 2 Schikanen sind sehr gefährlich. Man muss auf jeden Fall mit erster Gang reinfahren, weil wenn du mit zweiter Gang kommst, dann hast du zu viel Geschwindigkeit. Fährst direkt geradeaus. Bin zweimal geradeaus gefahren. Ab der 3. Runde habe ich mir das gemerkt. Und erster Gang mit Short Shift dazwischen, oder? Ja.
Okay. Und die 6. Kurve, entweder 6. oder 7. Kurve, ich habe nicht mehr im Kopf. Eben gerade, wenn man runterkommt, rechts, Genau, rechts. genau nach dieser langen Schikane, Ja. wenn man rechts rausfährt, aufpassen, ich bin zweimal zu weit Zu weit raus. Ja, Ja, Aber weil macht die Spaß. Bahn wird macht zu. Spaß auf Geht ja jeden Fall. wieder zurück. Genau. So, dann geht es jetzt erstmal rein in meinen ersten Turn. Ihr habt gerade die ersten Worte von Dimi gehört. Ich erzähle euch gleich, wie es ist. Also, Fazit nach dem ersten Turn. Ziemlich witzig eigentlich. Es ist kaum 5., 6. Gang, also 6. sowieso nicht. 5. vielleicht, wenn du ein bisschen schneller bist. Den habe ich bis jetzt noch gar nicht gebraucht. Sonst ist es halt auch sehr, sehr viel 1. Gang. Also die haben ja 2 Layouts. Einmal das Auto-Layout und einmal das Motorrad-Layout. Und bei dem Motorrad-Layout ist es halt so, dass da jetzt 3 Schikanen reingebaut wurden. Und die zweite Schikane ist schon echt relativ eng. Also du brauchst immer halt einen 1. Gang. Ja, ich bin noch viel zu lang übersetzt. Also ich habe die Übersetzung noch von Mugello, glaube ich, drauf. Deswegen, ja, ich muss jetzt mal schauen, ob ich überhaupt ein Kettenrad dabei habe. Wenn nicht, egal, ist eh nur heute der Tag. Mit der Übersetzung komme ich auf jeden Fall heute auch noch aus. Ja, sonst, wie gesagt, es ist eine sehr, sehr kleine Strecke in Anführungsstrichen. Also es ist halt keine Highspeed-Strecke, sondern immer nur so 1., 2., vielleicht bei den 3., 4. auch ganz selten. Vielleicht mal auf Stadtziel, auf der Gegengraden vielleicht noch ein bisschen. Ja, jetzt schauen wir mal, wir werden ein bisschen schneller von Turn zu Turn. Da wird es wahrscheinlich dann noch mal ein bisschen anders. Da kann ich euch aber am Abend dann noch mal mehr auf jeden Fall dazu erzählen. Ja, jetzt geht es erstmal rein in den zweiten Turn. Ich nehme jetzt mal die Insta360 mit und dann kriegt ihr mal eine Onboard. Dann könnt ihr euch mal das anschauen, wie das ausschaut. Ich lade die komplette Onboard wahrscheinlich auch sowieso noch mal hoch. Aber wahrscheinlich erst dann mal, wenn wir so 2, 3 Turns gefahren sind, damit es ein bisschen schneller ist. Genau, damit ihr auch eine gute Rundenzeit habt und nicht irgendwie so ein Gurke. Ja, aktuell ist es leider noch ein Gegurke. Deswegen, ja, egal. Ihr seht jetzt mal gleich den zweiten Turn und wie gesagt den 3., 4., 5. Turn, den lade ich dann separat mal hoch. Ja, aber da könnt ihr euch mal einen Überblick verschaffen hier von der Strecke vom Baller zum Park Circuit. Kurzes Update jetzt hier mal vom Reifen. Also der schaut gar nicht so schlecht aus. Er ist ein bisschen aufgerissen jetzt, aber der Teer ist nicht so aggressiv wie der in Brünn. Gut, der Teer hier ist jetzt auch schon 1 Jahr alt. Es sind ja schon Autos davor gefahren, seit diesem Jahr jetzt Motorräder. Jetzt war die Superbike da. Ja, ihr seht es, er ist so ein bisschen aufgerissen. Ich fahre jetzt noch mal einen Turn mit dem. Aber, genau, ich habe komplett vergessen zu sagen, das ist noch der aus Mugello. Also es ist ein angefahrener Reifen gewesen, war kein neuer. Ja, ich bin jetzt 3 volle Turns gefahren. Gummi ist noch drauf, wie gesagt, er reißt ein bisschen auf.
Kann aber auch sein, dass ich jetzt noch, weil ich habe glaube ich 1,6 oder 1,5 als Luftdruck drin gehabt, weil ich den im Rennen noch hatte. Und im Rennen fahre ich immer ein bisschen weniger Luftdruck, ein bisschen mehr Grip dafür. Ja genau, deswegen kann es sein, dass auch hier deswegen wegen falschem Luftdruck ein bisschen aufreißt. Ja, wie gesagt, ich fahre jetzt noch einen Turn so mit dem und dann mache ich noch mal einen gebrauchten drauf. Dann können wir den nochmal anschauen, aber der wird dann nur 2 Turns gefahren. Ja, soweit. Die Strecke ist eigentlich ganz cool. Macht richtig Spaß, ist mal was komplett anderes. Ja, Bulliger hat uns gestern gesagt, dass es ja so vergleichbar ist mit Most. Würde ich auch so zustimmen, wahrscheinlich. Ich kenne jetzt Most zwar nur von der Playstation, aber es ist auch wenig, 5., 6er Gang. Ja, also hat so einen Touch schon davon dabei. Ist ein bisschen eine eigene Strecke. Ja, aber bis jetzt macht es auf jeden Fall Spaß. Es ist wieder extrem windig. Ich hoffe, ihr hört mich trotzdem. Ich versuche das Mikrofon ein bisschen zuzuhalten. Ja, schaut euch mal an, hier das Boxengelände, die haben einiges investiert. Auch hier in diesen Race Control Tower, der ist auch richtig cool. Ja, dann, wenn wir hier mal nach hinten schauen, da haben wir das Hotel. Das ist auch richtig geil. Man glaube ich kann sogar hier ganz oben noch drauf zuschauen oder auch von seinen Zimmern aus kann man hier auf die Rennstrecke schauen. Das ist natürlich auch cool, wenn man zu Superbike oder sowas gebucht hat, kann man da auch einfach im Hotel chillen. Ja, richtig geil. Ja, schaut euch hier nochmal Stadtziel an. Opa, jetzt an. Ja, also bis jetzt bin ich echt begeistert, schaut super aus, die Anlage ist top. Also die haben hier richtig krass investiert, merkt man schon, auch die Auslaufzonen und sowas alles, man hat Kiesbetten, der Grip ist eigentlich ganz gut, das Einzige ist, weil du halt immer so heftig abbremsen musst, dass dein Hinterrad immer so ein bisschen anfängt zu wackeln, aber das ist eigentlich, ja, überschaubar, sag ich mal, das ist noch in Ordnung. Klar, jetzt bin ich erstmal 3 Turns gefahren, wenn man noch schneller wird, kann es sein, dass es noch ein bisschen anders wird, aber bis jetzt top. Schaut euch mal die Reifen vom Top zum Beispiel an. Der sieht top aus. Also Update jetzt mal hier nach dem 4. Turn. Irgendwie hat sich der Reifen so ein bisschen erholt. Ich glaube, der sah vorher schlimmer aus. Auch gerade hier links ist jetzt fast gar nichts mehr, sondern nur noch so ein bisschen. Ja, ich werde den jetzt aber trotzdem runter machen, weil ich schon echt extrem rutsche. Dann auf der Seite und da ist jetzt auch nicht mehr allzu viel drauf. Aber ja, komischerweise, weiß nicht, ob es jetzt an der Temperatur liegt, dass jetzt einfach ein bisschen besser ist, auch gerade mit dem Luftdruck. Ja, aber er hat sich ein bisschen erholt, so wie es ausschaut. Der Tag hier am Balatonring ist zu Ende. Also mein Fazit, Leute, ich finde es eine richtig geile Strecke, wirklich. Es ist zwar nicht vergleichbar mit Mugello oder irgendwie anderen Rennstrecken, weil du wirklich nur 4. Gang vielleicht brauchst. Ich glaube auf Stadtziel vielleicht einen 5., aber müsst ihr jetzt nochmal die Onboard anschauen. Sonst wirklich komplett nur 1., 2., 3., 4. Und total viel eigentlich nur 2., 1. Deswegen, ich war immer noch viel zu lange übersetzt, aber ja, ich bin jetzt 12 Sekunden ungefähr weg, glaube ich, von Toprak seiner Zeit. Also ich bin eine 1,51 gefahren, Toprak ist eine 39 gefahren. Deswegen, ja, ich bin auf jeden Fall zufrieden für einen Tag jetzt. Die Strecke erstmal kennengelernt. Den 2. Teil habe ich verpasst, weil meine Batterie leer war. Total doof. Genau, deswegen bin ich eigentlich 5 Turns jetzt gefahren. Und deswegen bin ich mit der Zeit auch zufrieden. Hat echt super gut funktioniert alles. Francesca wie immer schön gefahren. Mein kleines Baby. Ja, die Strecke kann ich euch wirklich empfehlen. Für Anfänger weiß ich nicht. Gerade mit den Schikanen etwas schwierig. Die Strecke ist halt gut, gerade zum Lernen, weil es eine ziemlich technische Strecke ist. Klar, die Schikanen, die sind halt so, das ist halt so eine Sache, da musst du echt immer auf den 1. Gang und bist echt langsam unterwegs, aber ich sag mal, man gewöhnt sich dran. Also ich finde es wirklich nicht schlimm. Ja, ich frage jetzt gleich nochmal die anderen, dann könnt ihr da von denen nochmal ein Feedback einholen, wie die Strecke fanden. Mein persönliches Ding, würde ich sagen, ist schon, also vielleicht so eine 6 oder 7 von 10, würde ich jetzt mal sagen. Ja, macht euch einfach mal selber einen Eindruck, vielleicht wenn irgendein Veranstalter nächstes Jahr mal hier ist. Ich glaube, dieses Jahr gibt es gar nichts mehr in der Hinsicht. Ja, aber die Anlage ist top. Also das muss man wirklich sagen. Auch wenn dem einen oder anderen die Strecke gar nicht gefällt, die Anlage ist hier wirklich eine 10 von 10. Also wirklich sanitär top. Die haben überall Strom, richtig viel Strom. Also du hast überall einen Anschluss. Die Tore sind gut. Die Strecke ist sauber. Klar, wir sind jetzt direkt nach der Superbike da, aber hat auch mega Grip und alles. Es sind zwar 1, 2 Bodenwellen schon drin, wo du so ein bisschen so merkst, ah, okay, da kommt schon langsam was, aber ja. Die Strecke ist jetzt auch schon 1 Jahr oder 1,5 jetzt mittlerweile vielleicht schon sogar. Ich weiß es gar nicht. Ich glaube also ja, ungefähr 1 Jahr alt. Schauen wir mal. MotoGP kommt auf jeden Fall auch noch her. Da bin ich mal gespannt, wie es denen ergehen wird. Für die MotoGP vielleicht sogar zu kleine Strecke. Ich weiß es nicht. Ja, aber sonst, wie gesagt, macht euch selber mal ein Bild. Ihr kriegt jetzt gleich noch ein paar Drohnenshots auf jeden Fall. Also ich werde da hinten mal mit der Drohne fliegen, damit ihr da noch mal von oben die Strecke gesehen habt. So ein bisschen einen Überblick bekommen habt. Und ja, die Onboard lade ich ja sowieso separat hoch. Genau, jetzt würde ich sagen, suche ich noch mal kurz 1, 2 Stimmen, die uns dann sagen, wie die Strecke fanden. Wie fandest du die Strecke? Absolut top. 10 von 10. Ja, 10 von 10 ist es nicht. Doch. Mugello ist 10 von 10. Okay, dann 9 von 10. Was soll ich denn sagen? Aber nee, ohne Spaß jetzt. Mir persönlich fällt hier nur noch eine Luftdruck. Okay, dann Hey, ist ein die bisschen... Strecke absolut geil.
Ja, ein paar Bodenwellen, aber ist nicht schlimm. Ja, so ganz leichte. Ganz leichte, ja. Aber du darfst auch nicht vergessen, ist Dings Anfang, Eineinhalb oder so, ein Jahr ist jetzt ja, heute. ja, wenn die so schnell anfangen, ich weiß nicht, was später passiert, aber boah. Desto schneller man wird, desto mehr Spaß macht's auch, oder? Jetzt, wo wir zum Schluss, die Onboard wird ja hochgeladen. Vielleicht lade ich deine Onboard auch hoch, wäre geil. Dann haben wir so R1 Onboard und eine Panigale Onboard. Genau. Und desto schneller wir wurden, desto geiler wurde die Strecke. Ja. Ja, für dich ist sowieso 10 von 10. Top, danke dir. Jetzt bin ich als erstes. Erzähl, wie findest du die Strecke? Also wenn man Schikanen mag und wenn man zum Beispiel die erste Schikane aus Most mag, dann ist das die perfekte Strecke für dich. Wenn man keine Schikanen mag, dann würde ich vielleicht eher nicht herkommen. Aber so grundsätzlich geil, guter Grip. Wenn man reinkommt, coole Sache. Also, aber meine Lieblingsstrecke ist es auf jeden Fall nicht. Dimi hat gesagt, es sind 10 von 10 für ihn. Echt? Ja. Was sagst du? Ich finde es schade, dass sie nicht so flüssig ist. Ich mag mehr Kurse, wo man so in einem Schwung fahren kann. Und das ist hier halt immer sehr krass Stop and Go. Und bei mir war immer sehr das Heck unruhig, beim Anbremsen, beim Krassen. Und ja, also bei mir ist es keine 10 von 10. Sondern? 6 bis 7 vielleicht. 6 bis 7, aber ist auch okay. Und die Anlage ist top. Also Anlage ist 10 von 10. Ist wirklich 10 von 10, ja. Top. Gut, danke. Kevin, du musst noch was für mein YouTube-Video sagen. Wie fandst du die Strecke? Weil du bist ja einer, der ein bisschen negativ was sagt. Aber ist cool. Von 1 bis 10? Von 1 bis 10? Ja, kommt drauf an, man muss für verschiedene Kategorien beurteilen. Boah, ich hoffe, man versteht dich, weil es so windig ist hier. Ja, Komm mal schnell in die Box rein. Das ist schon geil. Komm mal schnell. Hier ist besser. Es ist schon lustig eigentlich. Ja? Ja, schon. Ich find's auch geil. Desto schneller man wird, desto besser, finde ich, wird's. Es ist sehr technisch, nicht einfach, aber Ich würde auch sagen, nichts für Anfänger. nein. Also wenn du das erste Mal oder so Rennstrecke fährst, will ich hier nicht herfahren. Aber wenn du was erleben willst und wenn du ein bisschen an Technik arbeiten willst, ist gut. Top. Ich glaube schon. Kevin, danke dir. Bis bald. Ciao, ciao, bis bald. Also ihr habt gehört, es gibt viele positive Stimmen, es gibt aber genauso negative Stimmen. Es gab auch schon ein paar, die nach Hause gefahren sind, heute Nachmittag schon. Wie gesagt, probiert es einfach mal selber aus, ob euch die Strecke taugt oder nicht. Ich blende euch jetzt auf jeden Fall zum Abschluss noch mal ein paar schöne Drohnenshots ein, damit ihr die Strecke auch noch mal von oben seht. Sonst war es das auf jeden Fall mit dem Video. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schaut euch unbedingt die Onboard-Videos an, weil die sind echt cool geworden. 1,51, also ich fand es nicht schlecht. Auch Dimi seine, also wir laden 2 Onboards hoch. Einmal die R1 Onboard und einmal die Ducati Onboard. Dann habt ihr auch da nochmal so ja, verschiedene Perspektiven. Genau, wie gesagt, Übersetzung war eh viel zu lang, deswegen, ja, also mit 1640 bei einer Ducati braucht ihr hier nicht ankommen. Dann auf jeden Fall danke fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Wenn ihr weitere Videos nicht verpassen wollt, unbedingt abonnieren, Glocke aktivieren, damit ihr auch kein Video verpasst. Danke fürs Zuschauen und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao, ciao. Every night. Oh, I need a sign, I need a reason why I'm alive. 'Cause I can figure out why everything around me just feels so far away. I'm going round in circles, looking through my head now. Oh, I need someone right now. I'm looking for fire, I wanna light up the sky tonight.